Du bist der Auserwählte. Sturm der Qualen. Hey, du hier, du sie kriegst. Pass auf, die zwei Äbte. Die sitzen da umeinander. Willkommen, mein Sohn. Wir haben lange auf dich gewartet. Warum habt ihr mich nicht gleich durchgelassen? Nur der Auserwählte des Schicksals darf die Wahrheit erfahren. Ich halte dich für würdig. Doch was ist mit meinem Bruder Galamot? Hält er dich auch für würdig? Ist mir egal. Ich bin hier, um nach dem Weg zu einem alten Tempel zu fragen. Nur der Auserwählte des Schicksals darf den Tempel betreten. Meinen Segen hast du. Doch was sagt mein Bruder Galamot dazu? Würdig sieht er nicht aus. Aber was soll's? Sterben wird er ohnehin. Sterben? Das habe ich nicht so bald vor. Ein Rat von mir für dich, mein Sohn. Stürze dich jetzt von den Klippen. Es wird dein Leiden verkürzen. Sag mir lieber, wie ich in den Tempel komme. Ungeduldig, was? Bevor wir dir den Weg in den Tempel verraten, will ich wissen, warum du nach dem Tempel suchst. Ich will verhindern, dass die Paladine den göttlichen Amboss des Tempels für sich gewinnen. Warum willst du das? Die Schweine haben meine Geliebte ermordet. Du sprichst die Wahrheit. Aber deine Motive sind falsch. Falsch? Falsch sind sie, ja. Geh in den Tempel. Er wird deinen kleinen Geist erweitern. Dann sag mir endlich, wie ich in den Tempel komme. Das Tor zum Tempel liegt tief im Dschungel hinter unserem Kloster. Einst hat die königliche Familie von Setarrif diesen Weg beschritten, um der Göttin zu huldigen. Der Göttin? Bist du nicht ein Priester des Innos? Alles ist eins im Sinne der Göttin, mein Sohn. Du wirst es sehen. Wie du meinst. Wie finde ich den Weg zum Tempel? Ich werde ihn in deinen Geist einprägen. Bist du bereit? Ich bin dazu bereit, in den Tempel zu gehen. So sei es. Der Weg steht dir offen. Möge die Göttin dich erleuchten. Eines noch zu deiner Belehrung. Früher hatte die Göttin zwei Gruppen von Dienerinnen. Die An Bael und die Anosiri. Sie dienten der Göttin in Eintracht, bis eines Tages ihre Visionen von der Zukunft voneinander abwichen. Der Kult zerbrach und die Dienerinnen der Göttin bekämpften einander. Flieht, Herrin! Wir werden sie aufhalten! Selena floh. Aber sie war die einzige Anosiri, die in jener Nacht entkam. Aber wisse, auch die An Bael haben schwere Verluste erlitten. Was? Okay, Leit, jetzt hammer den Segen gekriegt, oder wie? Sin mer erleuchtet worden schon, oder? Doppelt und dreifach. Du bist der Auserwählte. Ja, Mann. Hagens Spion. Findet die alten Ruinen im Dschungel. Pass auf, die Spinnennetze, weg damit. Auf Spinnennetze kann ma scheißen. Wart einmal, schau ich da drauf. Legt eisi do so Pass. Vielleicht den gebt mer Ruhm und Reichtum. So. Ein Beliar-Altar. Und da drüben ein Innos-Altar. Na gut. Was is das aa? Du könntest der Auserwählte sein. Und dann werd ich jetzt mi auf den Weg machen in den Dschungel, oder? Mein Gott, regnet schon wieder. Du könntest der Auserwählte sein. Wie schaut's denn aus? Möcht er noch was? Du bist hier, doch du wirst nicht bleiben. Richtig, ich geh jetzt. Und zwar Richtung Dschungel. Ja, pass auf. Da unten war ein zweiter Weg, oder? Das war der Weg zum Kloster und da geht's zu den schwarzen Schluchten. Oh, das is auch noch. Die schwarzen Schluchten. So, was spricht denn da? Die schwarzen Schluchten. Gefahr. Hey. Die einzige Gefahr bin ich selber. Pass auf, wer da? Der Batur. Treibt denn der da? Ein Reisender. Hier. Du willst doch nicht durch die schwarzen Schluchten, oder? Wieso? Was ist mit den schwarzen Schluchten? Sie waren schon früher gefährlich. Mit den Feuerechsen bin ich ja fertig geworden, aber... Was, aber? Ich war auf dem Weg durch die Schluchten. Da hat die Erde unter meinen Füßen angefangen zu brodeln. Plötzlich war ich von Knochenmännern umringt. Bin gerade mal so mit dem Leben davongekommen. Mein Paket hab ich allerdings verloren. Du hast ein Paket verloren? Was war da drin? Gemüsesamen. Wenn du es findest, kannst du es gerne behalten. Für Yabo sind sie einiges wert. Wer ist Yabo? Ein Eremit, der im Urwald lebt. Wenn man mit wilden Tieren fertig wird, kommt man gut hin. Halte nach einer Lichtung im Norden des Dschungels Ausschau. Dann werde ich mal nach deinem Paket Ausschau halten. Wenn du an der ersten Weggabelung vorbeiläufst und dich dann links hältst, müsstest du es finden. Was macht Yabo im Urwald? Er war mal einer unserer Brüder. Aber im Kloster war es ihm zu laut und zu hektisch. Im Kloster war es ihm zu hektisch? Yabo braucht eben viel Ruhe. Was für Tiere leben im Dschungel? Feuerechsen, wilde Scavenger, Snapper, Mücken. Viele Mücken. Ach ja, und ich glaube, ich habe mal einen Schattenläufer aus der Ferne gesehen. Was will Yabo mitten im Dschungel mit Gemüsesamen? Vor kurzem haben die Scavenger seinen Gemüsegarten verwüstet. Er hat einen Plan, wie er das in Zukunft verhindern kann, aber jetzt ist sein Gemüse halt futsch. Yabo hat einen Plan? Was für einen? Das wollte er mir nicht sagen. Okay, Leute. Eine Lichtung im Norden und ein Paket. Und en Haufen Kreaturen. Oh Gott, da freu ich mich. Ein Feuerwaran. So ein Hundsgemeiner. Aber haben wir da Schlunge. Feuerwaran-Schenkel. Oh. Eine Delikatesse. Die ess ich ganz gern. Ja, da. Meine Spinne bisher. Und jetzt geht's. Wie schaut da hinten aus? Ja gut. Wieder mein Grab geschändet. Der Golem. Wie schaut denn aus? Wollen mer plaudern? Bin grad da. Du, geh, weg mit die Stoner. Wobei, ein Obsidian-Golem. Der besser. Ob besser oder schlechter, tot is er. Schwefelvorkommen. Schattenhäuptling, da raus. Ja, pass auf. Saatgut für Jabo. Markieren mer. Finden mer schon. Ja, seh doch, hä? Mag wetten, die wollen nicht plaudern. Die Buam. Du, wart einmal. Ich hab doch davor en Bogen gekriegt, oder? Kann das sei? Schaden 8. Schaden 8. Schaden 13. Da haben wir Schaden 26. Der Sumpfbogen. Antiker Bogen. Achso, den hab ich schon. Groms Armbrust. Mal ausprobieren. Ja, aber ran. Antreten. So mal. Ein heißer Hund. Ja, ich hab mir ja Körper die hier. Der wollt mir meine Schenkel grillen. Ja, ja, ich sag mal, da kann nix verpassen, oder? Schwefel. Mann, wer braucht schon Schwefel? Craften tun mer nix, gewöhnlich. Der Obsidian-Schütze kann gleich liegen bleiben. Dem hau ich die Hucken voll. Hey. Au, oh. Den hab ich noch gesessen, hä? Mein Gott, dieser Golem. Der lästige. Der hat mir fast aus die Socken gehaut. Ja, pass auf, eine Gabelung. War da nicht die Rede von einer Gabelung? Kann das sein? Wo spricht denn? Päckchen. Aber wo? Gehen wir links rundum. Aha, da vorn. Ja, da hammer die Doten. Geben noch keine Ruhe. So, wie schaut's aus mit dem Packerl? Der bewacht schon, oder? Hätt mich gewundert, wenn nix so weit. Hey, der fehlt hier. So, Macker. Ja, du, ha? Macht er ernst? So, jetzt gut. Hier schleicht er. Das ist Hirn. Jetzt ist er fällig. Jawohl. Geflügelte Axt. Mit Schaden 43. Da schau her. War besser, gell? Magisches Erzes. Ja gut. Ich glaub, das bringt ja doch nix. Das hat doch grad was in die ersten zwei Teile gebracht. Du, so mit die Schlucht, hä? Wie groß ist denn die? Ich glaub, die wird so schnell nicht abreißen. Da schau her. Die Toten am Boden. Okay. Bitte stehen. Da geht's dann weiter, gell? Aber warte mal. Die Gegner da unten, die tät ich gern abräumen. Zum einen lass ich grad die Erfahrungspunkte liegen. Ja, sag einmal. Also, wenn du mich fragst, treffe du nix, gell? Meine Schießkünsten. Nein, Mann. Tu das Hackl raus. Da hilft grad noch rohe Gewalt, gell? Du, warte mal. Da nemm ich lieber wieder einen Bogen. War ein bissel besser dran. Seh ich das? Da triff ich zumindest. Freunde, angetreten. Da muss ich nach hinten laufen. Seh ich das? Da kommen die Opfer freiwillig zum Henker. Ah, grad durchschlagen. Und ab damit. Noch jemand hint? Nee, gut, oder? Scheiß drauf. Und dann düs ich mal, wie schaut da hinten aus? Der gleiche Weg. Oder is da mal wo schön? Mal nachschauen. Die Neugier ist größer. Wobei, da mein ich weniger für, oder?